Wie zähle ich in Excel farbige Zellen zusammen? Ich habe hier wieder zwei Hilfsspalten, die Spalte A und die Spalte B. Es geht mir darum, alle roten Flächen oder Zellen zusammenzuzählen. Hier kein Problem. 1, 2, 3, 4. Ich brauche dazu dann die Spalte D, mit der werden wir arbeiten, und als Hilfsspalte die Spalte E. Was wir zusätzlich noch brauchen, ist auf dem zweiten Blatt, da habe ich hier diese Formel und diese Formel, zu der komme ich nachher noch. Also, jetzt kopiere ich mal das, Befehl und C. Ich klicke wieder auf das X, dass wirklich alles weg ist. Blatt 1, klicke hier hinein und sage einfügen, Namen definieren. Die habe ich jetzt schon gemacht, die lösche ich noch kurz. Also ich sage dem mal Farbe, V, und dann ist das drin. Okay, diese Zelle gleich Farbe und das kopiere ich wieder nach unten. Und Sie sehen jetzt, hier habe ich eine 3, hier habe ich eine 3, hier und hier. Das funktioniert. Und jetzt muss ich das einfach noch zusammenzählen. Da gehe ich wieder kurz auf Blatt 2, kopiere mir diese Formel, Befehl C, auf das X, dass nichts passiert, Blatt 1, und hier gebe ich die Formel ein, und Sie sehen, es sind diese vier Zellen, die er zusammenzählt. Jetzt, was leider nicht geht, oder was ich nicht herausgefunden habe, ist, wenn man hier eine neue Farbe macht, oder die ganze Formel nochmal eingibt, das funktioniert bei mir nicht. Wenn ich eine Korrektur mache, dann muss ich das in ein neues Dokument kopieren. Ich habe das mal gemacht. Ich habe hier wieder diese Sachen hier, die mir dann hat. Ich habe hier ein bisschen mehr rote Felder eingefügt. Jetzt habe ich das dann hier drin wieder, dass ich da sage, einfügen, Name definieren, das wäre jetzt die Farbe wieder. Okay. Gleich Farbe. Und das ziehe ich nach unten. Und wenn ich das jetzt ein bisschen vergrößere hier, dann werden Sie sehen, hier habe ich die 3, hier, hier und hier auch. Das funktioniert. Ich kann hier die Farbe ändern. Das ändert sich nicht, das bleibt die 6. Ich kann das alles rauslöschen und kann da nochmal sagen, gleich Farbe und das da noch so. Und das da, also machen wir es nochmal richtig. Gleich Farbe und das ziehe ich nach unten. Das bleibt einfach die 6, also das kann ich nicht machen. Die einzige Lösung ist es, von mir aus gesehen, in ein neues Dokument zu kopieren. Ich lade das Excel-File auch wieder hinauf, dass Sie die Formeln dann auch haben. Also so zählt man dann farbige Zellen zusammen.